Die ist im Krankenhaus, weil die hat Aua. Wo hat denn die Puppe ihr Aua? Im Kopf, weil die gestoßen hat. Deswegen muss er nicht Medizin nehmen und zudecken, bis er nicht kalt wird. Okay. Ich muss ihn zudecken. Ja, ist kein Thema, weil wir müssen nicht ins Krankenhaus gehen. Wie gehst du denn ins Krankenhaus? Mit Puppe. Mit dem Feuerwehrwagen, mit dem Notarzt? Ja. Mit Tatütata auch? Ja, mit der Puppe. Deswegen bin ich hier nur unterwegs. Die Puppe. So, jetzt bin ich im Krankenhaus und sitze dann nochmal mit der Puppe. Muss man warten, bis man drankommt? Ja. Der Feuerwehrlöscher. Und der kommt da dran. Bist du im Wartezimmer? Bis der Arzt Zeit hat für die Puppe? Gleich können wir da einsteigen. Wo wollen wir einsteigen? Im Bus. Zum Krankenhaus? Ja, weil ich muss fahren. Mhm. Mit der Puppe. Die muss nach vorne sitzen. Die Puppe muss vorne im Bus sitzen. Ich gehe schnell, okay? Ja, okay. Ciao.